du mehr Licht? Nein, ist gut so. Aber das ist jetzt ein bisschen dröge. Ja, ja. Wir müssen das die Leute hergeben, die anderen. Ja. Das empfehle ich auch jedem, das zum Beispiel bei der Firma Helfmann zu machen. Bei uns so die Zeit. Das rechte und links, das ist das Unscharf. Das andere ist der Faltenwald, den wir jetzt noch haben. Aber mit dem ist es zum Beispiel so, der hat einen Riesentrieb da drin. Da haben wir Platte wird überhaupt nicht abrichten. Das ist was den Schaum aufzieht. Viele Falle, wenn da oben viele Packen ist. Wenn die zum Beispiel 23,59 haben, wirklich die härtesten Stahl, der dann eventuell auch noch richtig hart ist, 62 Meilen, das ist noch viel härter, dann kann es nicht passieren, dass wirklich also pro Schleifstücke vielleicht 50 was nur Abschlag haben und dann wird es ein Abschlag nicht. Weil das Zeug einfach schweinehart ist und die Scheibe da dann extrem unterhalten. Also 130 mm. Das ist so ein spezialgesintertes irgendetwas, fragen Sie mich das halten. Das wird so ein Splitterkurve. Das ist also nicht so, wenn wir die abwickelt, dass der Stein wegbricht und der Stein selber platzt dann nochmal auf. Und das ist unheimlich griffig, unheimlich griffig.